Manchmal kommt man nach Hause und hat sich den ganzen Tag mit Kollegen oder dem Chef gerauft. Und dann sagt man manchmal zu seinem Partner, oh Mann, bin ich sauer. Und wussten Sie, dass das stimmt? Das Saure kann man sogar messen. Und Menschen haben das auch schon lange gewusst. Um den Körper nach stressigen Tagen besser zu entspannen und auszugleichen, gibt es in Europa deshalb schon lange den Brauch, dem Badewasser auch die Kräuter Mädesüß, Efeu und Schachtelhain beizumischen. Möchten auch Sie wieder Vitalität tanken, um den Abend vielleicht noch mit Familie oder Freunden zu verbringen? Ja, dann gibt es bei Forever ein Produkt, das Ihnen Entspannung und Vitalität gleichermaßen bescheren kann. Das Forever Allure Basisgelee mit der Artikelnummer 14. Egal, ob Sie lieber baden oder duschen möchten, das Allure Basisgelee versorgt Ihre Haut mit den feuchtigkeitsspendenden, pflegenden und regenerierenden Eigenschaften der Forever Aloe Vera. Und der dezent sympathische Duft von wilden Kräutern verwöhnt auch Ihre Sinne. Wir empfehlen Ihnen, das Forever Aloe Basisgelee auf einen solchen Luferschwamm zu geben, damit dann den am besten schon angefeuchteten Körper zu massieren und sich erst dann in das Badewasser zu legen oder, wenn man lieber unter die Dusche möchte, sich dann abzuduschen. Mit der Anwendung des Luferschwammes wird zusätzlich die Durchblutung angekurbelt und die Haut wird samtweich und ganz zart. Selbstverständlich kann das Forever Aloe Basisgelee auch, wem das lieber ist, nur wie gewohnt in das Badewasser zugegeben werden oder unter der Dusche ganz normal wie gewohnt benutzt werden. Ja, also hier die wichtigsten Argumente zusammengefasst. Es ist ein unvergessliches Dusch- und Badevergnügen für die ganze Familie. Für eine samtweiche, geschmeidige Haut, reinigt, pflegt, entspannt und erfrischt. Verwöhnt die Sinne mit einem unvergleichlichen Dufterlebnis wilder Kräuter. Also kurz gesagt, das Badevergnügen verleiht Körper und Geist neue Energie und beruhigt und pflegt gestresste Haut. Wir wünschen Ihnen viel Spaß in der Badewanne.